Guten Tag, ich möchte jetzt neue Nachrichten erzählen über syrische Examen. Ich habe eine neue Idee jetzt, und zwar, es geht also, es gibt Meinungen, ja, und die Ärzte sagen, das ist von einem Pilz, ja. Und ich habe eine Frage, wenn das ist von Pilz, dann warum wenn nehmen diese Pillen, Moment, ich zeige diese Pillen, also die sind gegen Pilz. Diese Pillen, also, ja, Itraconazol, die sind gegen Pilz. Unterschiedliche Pilzen. Also, warum, also, wann nehmen diese Tabletten 1 Monat, 2 Monate, dann syrische Examen nicht verschwindet. Also, wie immer, existiert dieses syrische Examen wie immer, ja. Und ich habe jetzt Idee, ja, weil ich habe schon gelesen und habe schon gehört, dass viele Leute nicht geholfen, also hilft nie keine dieser Salben, Cremen, Shampoos, die sind auch gegen Pilze, weil das ist nur Meinung, ja, die Ursache ist in der Welt nirgendwo 100% klar, ja, und nur Meinung, dass vielleicht, dass diese Schuben verursachte diese Malassezia Purpur, diese Pilz Malassezia, ja, das also nicht 100%. Dann ich habe eine Frage, warum hilft diese Tabletten nicht? Ich habe schon probiert, ich nehme das mit anderer Diagnose schon mehr als 1 Monat, ja, schon 1,5 Monate, und das funktioniert nicht. Ich habe gedacht, gleichzeitig parallel prüfe ich Funktion, ja, ob verschwindet syrische Examen oder nicht verschwindet. Also die Ärzte in Hautklinik, große Hautklinik, 100% haben gesagt, dass das ist syrische Examen bei mir. Aber ich nehme Tabletten gegen andere Ursachen und habe Hoffnung gehabt, dass syrische Examen verschwindet. Also, und mehr als Monat, und also meine syrische Examen wie früher war, so geblieben. Also, und diese Tabletten, die müssen die Pilze töten. Dann ist entweder bei mir keine syrische Examen, etwas anderes, oder diese Tabletten können nicht Malassezia Purpur oder Purpur töten. Ja, und ich habe also Frage, warum diese alle Salben, Cremen, Shampoos, Ketoconazol und so weiter, Selegro und so weiter, die sind alle gegen diese Malassezia, gegen diese Pilz. Und viele Leute sagen in Facebook-Gruppe und im Internet, in Foren, das funktioniert manchmal nicht, manchmal hilft nicht. Also nur hormonale Salben sehr gut funktionieren und sehr gut helfen. Dann, also ich habe eine Frage, vielleicht die Ärzte machen einen Fehler, ja, vielleicht das ist diese Pilz, weil, ja, also vielleicht diese Pilz ist nicht Ursache für syrische Examen, oder vielleicht nicht jeder, der diese Rötungen hat syrische Examen, weil viele dieser Hautprobleme, die sehen ähnlich aus, aber unterschiedliche Ursachen können haben. Also immer wieder, ich habe jetzt neue Fragen, warum so, also, aber ich vermute, dass in Deutschland, also ich sehe, dass die Ärzte nehmen zu wenig Zeit für diese syrische Examen. Ich habe schon probiert in anderen Ländern, also nicht in der EU. Ich habe probiert untersuchen und zum Arzt gehen und so weiter. Und das war also mehr Zeit genommen und mehr untersucht und alles mehr erklärt, und war sogar geprüft Milchintoleranz, und ich habe mit 40 Jahren erst erkannt, dass ich habe Laktoseintoleranz. Jetzt ich trinke 2 Jahre keine Milch, aber 40 Jahre ich habe nicht das gewusst, aber
der Hautarzt in anderem Land, in einem russischen Land, hat mich geschickt, diese unterschiedliche Testen machen. Und von diesen 4 Testen war Milchintoleranz. Und die hat gesagt, wahrscheinlich das alles von Bauch, von Ernährung, also von, wie heißt das, also Magen, von Magen. Also die hat gesagt, 80%, die glaubt, dass von Magen kommt alles. Ja, und jetzt ich weiß, also mit 40 Jahren, dass ich kann nicht Milch und Milchprodukte trinken. Der Bluttest hat das gezeigt, aber ich trinke nicht und das hat nicht geholfen. Dann ich habe noch probiert, also komplett ohne Sex, ohne Frau leben. Ich habe aufgehalten 40 Tage maximal. Ich kann aufgehalten. Jetzt ich möchte noch mal so 2-3 Monate. Also Energie, viel Energie, aber Seborrheic Exem hat das nicht geholfen, hat geblieben. Noch ich möchte testen ohne Kaffee, sehr lange Zeit ohne Kaffee leben, ja. Sehr lange Zeit ohne Kaffee leben. Aber bis diesem Moment hat nicht geklappt. Immer möchte morgen trinken, aber möchte versuchen, ob das hilft, 1 Monat, 2 Monate. Dann ich war in Tagesklinik, ja, in großer Tagesklinik, Hautklinik. Du musst bis 12 Uhr, von 8 bis 12 Uhr da 4 Stunden die Salben, die haben mir 7 Tage, eine Woche gesalbt, also mit hormonalen Salben und so weiter. Die haben auch ein bisschen Haut genommen von Augenbrauen und danach ich habe gelesen in Ergebnissen, also dieses Stück Haut keine Pilz gefunden, also nichts Besonderes in diesem Test, ich war geschrieben nichts Besonderes. Und dann, also die haben immer hormonale und die haben auch gegeben so kostenlos 2 Tuben mit Shampoos, also Ketoconazol-Shampoos und Salben. Salben mache ich später auch Video, welche Salben ich habe gekriegt. Bitte abonnieren Sie den Kanal, weil dieser Kanal also reine Initiative, ja, heutzutage braucht 1000 Abonnenten, um YouTube etwas bezahlt, ja, und jetzt ich investiere meine Zeit, obwohl ich mache Ausbildung und nicht so viel Zeit habe. Bitte abonnieren Sie den Kanal, damit ich kann diese Monetisation starten. Also was noch, also diese Tabletten, ja, gegen Pilz, die funktionieren nicht. Also dann kann ich vermuten, dass entweder ich habe keine Seborrheic Exem, etwas anderes, oder diese Tabletten können nicht diese Pilz töten, Malassezia oder also ja, entweder oder. Etwas kann man also schon Ergebnisse bekommen von dieser Erfahrung. Also was mache ich noch? Also ich mache dusche mich kalt. Also Ernährung, ich habe probiert alles, ja, aber zum Beispiel Rohkost ist sehr gut, Rohkost, nur Obst und Gemüse essen, aber das muss Zeit nehmen und das ist teuer und das ist, also das musst du können und das nicht so leicht. Obst und Gemüse zum Beispiel im Winter nicht so leicht finden, also und du verlierst Muskelmasse verlierst, aber das ist sehr gesund für Seborrheic Exem, das ist sehr gut, also kann sehr gut helfen. Also ich habe schon 20 Jahre Erfahrung, bitte abonnieren den Kanal, beobachten, damit immer neue Videos nicht verpassen. Und immer wird gesagt, weil jetzt momentan bei dieser Corona-Zeit kann man nicht fahren ins Ausland. Ich habe immer parallel also in Urlaub gefahren in mein Heimatland und da Untersuchungen gemacht und ich habe bemerkt, Leute, ihr müsst etwas in Deutschland machen. Hier die Ärzte machen mit diesem Seborrheic Exem nichts, keine Untersuchungen. Das sogar in Google, Sie können auf russischer Sprache mehr Informationen mit Übersetzer, ja, übersetzen und mehr Informationen kriegen. Da ist geschrieben,
mehr klar und also, dass du musst bei 4 Ärzten beobachten, du musst, das steht, welche, du musst testen, Bluttesten machen, welche, also ja, welche, was muss untersucht werden, das alles auf deutscher Sprache. Ich habe schon 7 Jahre gesucht, gibt es keine solche Information in Deutschland. Es gibt nicht, aber Leute wissen nicht, dass es gibt andere Medizin, ja, diese russische Medizin. Ja, in Russland es gibt Nachteile, dass es gibt keine diese rote Rezepte, aber langsam kommt diese Versicherung, medizinische Versicherung langsam kommt, weil Sowjetunion war nicht so lange her, also zerstört und das muss alles Neues gemacht werden, aber diese sowjetische, russische Medizin geblieben noch in dieser Mentalität und die machen ganz anderes, die finden viele Ursachen bei dir, ja. Also mir gefällt, wie die untersuchen, mir gefällt, wie in Deutschland, du kriegst rote Rezepte und die Ärzte sagen nicht, gib Geld. In Russland die können sagen, ja, gib ein bisschen Geld, ja, aber für 10 Euro, du fühlst dich, also du hast nicht so viele Beschwerden wie in Deutschland, ja. Und es gibt nicht Termine, diese maximal 2-3 Tage musst du warten in Russland. Hier kann passieren auch halbe Jahr. Kann passieren, dass du findest sogar zum Beispiel Rheumatologe, du kannst nicht finden. Es gibt in Stuttgart 2-3 Rheumatologe, wenn du in Google gibst und du kriegst keinen Termin. Einmal ich habe probiert, also halbe Jahre gewartet und dann nach 5 Minuten war abgeschickt nach Hause. Also ich war unzufrieden und seitdem ich versuche in Urlaub das alles in anderem Land machen. Also Leute, machen sie etwas in Deutschland, sie können besser Sprache, sie können bessere Gesetze. Etwas stimmt nicht in Deutschland mit diesen Terminen, mit Ärzten und so weiter. Alles privat, ja. Die Ärzte sind privat, die Praxisen sind privat und die machen alles, was die wollen. Aber ja, und die wollen nicht, also für 40 Euro, was Krankenkasse bezahlt für einen Besuch. Er hat eine Praxis, für 40 Euro ist nicht genug und er will nicht Zeit investieren, er will nur private Patienten. Es gibt ja Praxisen, die sagen, wir nehmen nur private Patienten oder wir nehmen keine neuen Patienten. Also etwas stimmt nicht, das ist unmenschlich, Leute. Das, zum Beispiel, ja, ich arbeite in Deutschland und mache Untersuchungen in Russland. Das ist unmenschlich. Also ich bin schon lange hier, ich habe alles schon verkauft. Ich lebe, meine Frau ist deutsche Frau und ich lebe schon in Deutschland, ja, schon lange. Was kann man? Ich brauche Medizin, ich brauche Hilfe, ja. Ich muss nicht fahren in Russland mich untersuchen. Das ist nicht normal, alles was läuft. Ich weiß nicht, woran das kommt. Zuerst, erste Jahre, ich war sehr zufrieden und danach ich habe langsam verstanden, das etwas stimmt nicht mit Medizin, mit Untersuchungen, mit Terminen, mit 5 Minuten pro Patient und keine Untersuchung. Ja, Zebrasch-Examen muss untersuchen, Leute. Diese Hautkrankheiten muss untersuchen, warum das kommt. Das alles muss untersuchen. Und in Russland das alles machen. Die prüfen, also Helicobacter, die prüfen deine Leber, Magen, Vitaminen, deine Hormonstatus, Hormonen, alles prüfen. Die wissen, woran das liegt. Die wissen, dass es gibt in circa 4 Gründen, wo ungefähr das liegt, und die prüfen ungefähr, also wenn die können, die suchen, wenn können nicht finden, dann die sagen Wahrheit, ja. Aber die geben keine Shampoo und Creme und sagen Tschüss. Also vielen Dank, bitte abonnieren Sie den Kanal, damit kann man neue Videos. Dankeschön, tschüss.